. Die scheiß'n mir die Aros Stimmt, der erwischt's gleich wieder mich, erwischt er immer mich Seh'n mir doch Menschen, Oh, oh, oh! Du, du Anfänger, nach dich hat's mir mal wieder erwischt. Junge, Junge, das geht von der Elm zum Wanderer. Ach, immer wieder, immer wieder. Das ist alles so sinnlos. Meine Herren, was sind Sie denn so depressiv? Ich bin jetzt doch alles leichter, schaumst mich jetzt an. Nur als du sagst Gott, wo ich... Mensch, jetzt geht meine Herren, was regst du sich denn so auf? Hört's? Hat doch aufgehört. Oh Gott, mein Kopf! Das wird ja immer schlimmer. Und nichts dagegen, was man doch nur etwas wüsst. Du wissens, früher in meiner Jugend, da haben wir Sachen gemacht. Sachen haben wir da gemacht. Ha, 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 ha! Sachen gemacht, lieber Appen, der Puff. Es gibt da nämlich einen Trick. Aber der ist nicht ungefährlich. Nehmen Sie sich mal bei den Händen. Nein! Ja! Ja, ja, ja! Ja, ja, ja!